Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. Es gibt ja zu allen möglichen Themen eine Top 10 Liste. Top 10 beste Autos, Top 10 Lieblings-Pokémon oder Top 10 Klosteine. Gut, so eine Liste gibt es scheinbar noch nicht. Also wenn mir jetzt jemand diese Idee klaut, ich hatte sie zuerst. Aber in diesem Video soll es auch gar nicht darum gehen. Ich stelle euch meine Top 10 der musikalischen Highlights aus 2023 vor. Somit sind die Songs und Remixe auch in einem Ranking angeordnet. Allerdings nicht von schlecht nach gut, sondern von sehr gut nach extrem gut. Die Nummer 1 ist also auch mein Favorit aus dem vergangenen Jahr. Ich kann schon mal so viel verraten. 2023 war ein sehr starkes Musikjahr. Nachdem alles geklärt ist, starten wir auch gleich mit meiner Nummer 10. K5 und Sophie Tucker mit Sacrifice im Sophie Tucker Mix. Sacrifice von K5, also Cascade und Deadmau5, zusammen mit Sophie Tucker hatte mir im Original schon sehr gut gefallen. Die Breaks mit dem Gesang finde ich sehr stark und der Main Part geht auch ordentlich nach vorne. Allerdings passen für mich die beiden Teile des Songs nicht ganz so harmonisch zusammen. Sie wirken halt etwas wie ein Mashup aus zwei verschiedenen Songs. Deshalb hatte ich immer auf eine weitere Version gehofft, die etwas ruhiger ist und bei der alles ausgewogener klingt. Der Mix von Sophie Tucker hat diese Hoffnung dann perfekt umgesetzt. Hier passen für mich die Breaks und Main Parts viel besser und vor allem harmonischer zusammen. Eine wunderbar verträumte Stimmung, durch die Text und Gesang auch nochmal stärker betont werden. Dadurch ergibt sich eine wunderschöne und sehr emotionale Version, die mich 2023 immer wieder berührt hat. Platz 9. Samy Deluxe und DJ Desu, Roter Velour. Krone aus Gold und Mann aus rotem Velour. Hohe Kultur tief aus dem Untergrund ohne Zensur. Ja, der Name ist Deluxe. Ja, der Name ist Deluxe. Dass Samy Deluxe 2023 ein Album veröffentlicht hat, habe ich schon mitbekommen. Allerdings habe ich es dann komplett aus den Augen verloren und auch nie reingehört. Gut, dass Roter Velour dann nochmal als Single mit der Demo-Version ausgekoppelt wurde. Dadurch habe auch ich den Song dann mitbekommen und ihn richtig viel gepumpt. Der klassische Boom-Bap-Beat von DJ Desu ist einfach ein krasser Kopfnicker. In Kombination mit dem coolen Flow von Samy Deluxe ergibt sich ein klasse Song, der einfach Spaß macht. Was man bei einem Rap-Song natürlich nicht außer Acht lassen sollte, ist der Text. Der ist bei Roter Velour jetzt vielleicht nichts Weltbewegendes, aber Samy Deluxe darf sich auch ruhig gerne mal selbst feiern. Außerdem wird dadurch auch der gute alte Oldschool-Hip-Hop zelebriert. Der Song hat mir 2023 nicht nur einige Male ein Grinsen ins Gesicht gezaubert, sondern mich auch sehr inspiriert. Ich habe richtig Bock auf Boom-Bap-Beats bekommen und mal schauen, was die Zukunft noch so bringen wird. Platz 8. Pendulum und Bullet for My Valentine, Halo. Pendulum haben 2023 auch wieder mal eine EP veröffentlicht. Auf Anima ist sehr viel Abwechslung geboten. Außerdem haben sich Pendulum sehr interessante Collab-Partner dafür gesucht. Vor allem die Kombination aus Pendulum und Bullet for My Valentine hat es mir besonders angetan. Halo hat einfach so unfassbar viel Energie in sich. Zum einen natürlich der Groove, der ordentlich nach vorne geht, zum anderen die fetten Gitarren und dann noch die extrem starken Vocals darauf. Das Ergebnis aus all diesen Zutaten kann sich auf jeden Fall hören lassen. Mit dem Song kann man auch so wunderbar den ganzen Frust, der sich in einem angestaut hat, rauslassen. Also so mache ich das zumindest immer, wenn ich den Song höre. Platz 7, Technomatic und Lauren Archer, Come Undone.
Dass ich ein großer Fan des Genres Liquid Drum and Bass bin, sollte ja allseits bekannt sein. Umso mehr hat es mich gefreut, dass 2023 mit All For Us von Technomatic ein sehr gutes Liquid Drum and Bass Album erschienen ist. Auf der digitalen Version des Albums, die man über Bandcamp bekommt, gibt es auch ein paar Bonustracks. Einer davon, genauer genommen Come Undone, hat es mir besonders angetan. Eine sehr entspannte, aber dennoch hochemotionale Nummer mit einer schönen Stimmung und einem tollen Gesang. Auch das Arrangement ist hier etwas anders als in dem Genre üblich. Ich würde ja jetzt gerne sagen, dass ihr den Song am besten mal in Ruhe hört, aber er ist ja bei den ganzen Streaming-Portalen nicht verfügbar. Das ist sehr schade, denn Come Undone ist wirklich ein wunderschöner Song. Platz 6. Chime, Bittersweet Butterflies. Es gibt so gewisse Sachen, mit denen rechnet man nach einer langen Wartezeit einfach nicht mehr. Zum Beispiel, dass in 2023 wieder mal ein Complextro-Song erscheint. Wie hoch ist denn da bitte die Wahrscheinlichkeit? Eher gering, Tendenz fast gegen 0. Umso überraschter war ich, dass auf dem sehr guten Debütalbum Etherborn von Chimes mit Bittersweet Butterflies genau so ein Song erschienen ist. Dabei ist der Song jetzt gar nicht so genretypisch oder enthält viele Elemente, die ich in meinem Video über Complextro erklärt bzw. vorgestellt hatte. Der Song ist einfach eine moderne Interpretation des Genres, was ihn sehr erfrischend macht. Es gibt auch zwei Versionen zu dem Song. Zum einen die Version vom Album und zum anderen den Uncorrupted Mix. Der Unterschied ist dabei ein bestimmter Abschnitt in dem Song, in dem alles kaputt geht. Also es wird alles korrupt. Deshalb auch der Name des zweiten Mixes. Versteht ihr? Sehr gut. Dadurch gibt es eben zwei sehr gute Versionen. Mir persönlich gefällt der Albummix besser, aber für, ich sag mal, Einsteiger würde ich den Uncorrupted Mix empfehlen. Auf meiner Top 10 Liste ist aber definitiv der Albummix. Platz 5, Mick Gordon und Paulina auf Rich Cold Nora. Crispy critters. Dass Mick Gordon Musik zum Videospiel Atomic Heart beisteuern wird, war schon lange bekannt. Nachdem das Spiel allerdings in einer alternativen Zukunft der Sowjetunion spielt und in der echten Welt ein bestimmtes Ereignis passiert ist, wurde das Spiel erstmal verschoben. Der Soundtrack wurde dann in verschiedenen Teilen danach veröffentlicht. Beim zweiten Album sind auch die Songs von Mick Gordon dabei. Nora ist übrigens auch im Song zu hören. Das ist der dauergeile Kühlschrank aus dem Spiel. Warum hat Atomic Heart einen Kühlschrank, der ständig horny ist? Keine Ahnung. Ich habe Atomic Heart immer noch nicht gespielt. Ich weiß aber, dass Nora genutzt wird, um sich selber damit im Spiel aufzuleveln. Like, I need to go through a laser wall, preferably alive. What? Just give me laser protection. Oh, so brutal. I'm shaking. Squirt your polymer inside me. Yeah, Daddy. Kommen wir wieder zurück zum eigentlichen Thema, nämlich der Song von Mick Gordon darüber. Ich finde es so beeindruckend, wie viele verschiedene Details, Elemente und Abschnitte er in einer Laufzeit von gerade einmal 4 Minuten und 11 Sekunden untergebracht hat. Dazu kommen dann noch Sachen wie Mikrotonalität. Wie genau das funktioniert, habe ich immer noch nicht verstanden. Das bringt meinen Kopf einfach nur zum Rauchen. Kurz gesagt, A Fridge Cold Nora ist ein extrem interessanter Song, in dem auch extrem viel passiert. Platz 4. Ethical's Gift mit Getting Late. I just wanna write in peace, fuck this life, always deep. Bust out rhymes till I can't breathe. I try find what I can't reach. Though I know I've never been perfect, I'm leveling up as I work it. You can tell that my brain it hurts, but it feels when I'm most in pain, I deserve it. Machen ein Drum and Bassler und ein MC ein Hip-Hop-Album. Das hört sich an wie der Anfang eines Witzes. Allerdings ist hier die Pointe, dass mit It Is What It Is von Ethical's Gift 2023 auch wirklich passiert ist. Bereits 2018 hatten Matthews und Max
Maxim MC angekündigt, dass sie gemeinsam ein Hip-Hop-Projekt starten und auch ein Album produzieren wollen. 5 Jahre später kann man sagen, also den Spruch "Gute Dinge will Weile haben", haben die beiden sehr wörtlich genommen. Aber das Warten hat sich gelohnt. Das Album ist verdammt gut geworden. Spätestens ab der Single Getting Late war ich komplett im Hype auf das Album. Der Song ist so genial. Der Text, der Beat, die Vocals, alles zusammen ergibt eine grandiose Kombination. Für mich strahlt der Song so einen gewissen Frust aus und das, was einem stört, das muss endlich mal angesprochen werden, das muss endlich mal raus. Außerdem hat man ja nicht unbegrenzt Zeit in seinem Leben und irgendwann könnte es für das, was man machen oder erreichen möchte, zu spät sein. Eine sehr lobenswerte Einstellung, wie ich finde. Platz 3. Skrillex, Joker und Sleepnet. Tears. Dass auch ein Song von dem grandiosen Album Quest for Fire von Skrillex in meinen Top 10 auftaucht, sollte keine Überraschung sein. Schließlich ist es auch mein Lieblingsalbum aus 2023. Meine Entscheidung ist auf Tears gefallen. Der Song und somit auch das Album sind in einer Zeit erschienen, in der es mir alles andere als gut ging. Da war der Songname Tears gar nicht so unpassend. Der Song hat viele meiner Gefühle zu dieser Zeit sehr gut auf den Punkt gebracht und mich aber gleichzeitig auch immer wieder hochgezogen und auch etwas gepusht. Auch mal ohne Emotionen betrachtet, ist der Song extrem gut produziert und hat viele interessante Details. Es ist auch gar nicht mal so einfach, den Song einem bestimmten Genre zuzuordnen. Die Kombination aus Skrillex, Joker und Sleepnet dürfte dafür ausschlaggebend sein. Ein klasse Song aus einem klasse Album. Platz 2. Savant, Spin Ankle. Auch 2023 hat Savant wieder ein Album veröffentlicht. Ascent Remix Soundtrack. Das Album ist der Soundtrack zu dem Spiel Ascent Remix von Savant und dem Entwicklerstudio D-Pad. Der Zusatz Remix kommt daher, dass es eine überarbeitete und aufgefrischte Version des Spiels ist. Das originale Spiel ist von 2013, damit die Neuauflage aber auch von Streamern und Gamern ohne Probleme gestreamt bzw. in Videos verwendet werden kann, hat Savant den Soundtrack komplett neu gemacht. In der alten Version waren es einfach schon veröffentlichte Songs von ihm. Außerdem hat er den Soundtrack über Steam released, damit es auch definitiv keine Probleme mit der Content-ID gibt. Bei einer so großen Anzahl an Tracks war es gar nicht so einfach, mich für einen Favoriten davon zu entscheiden. Ich habe deshalb mal zurückgedacht, welcher Song mich schon beim Teaser am meisten gehypt hat, und dann ist mir die Wahl doch sehr leicht gefallen. Für mich ist es Spin Ankle. Ein absoluter Gute-Laune-Song mit einer genialen Melodie, der aber auch ein ordentliches Tempo hat. Wenn ich 2023 mal eine Aufmunterung oder wieder gute Laune gebraucht habe, habe ich einfach den Song angemacht. Kommen wir jetzt zu meiner Nummer 1 im Jahr 2023. Der Space Laces Remix zu Left to Right von Otmob. Erstmal das Offensichtliche. Der Remix reißt ja mal so dermaßen alles ab. Für Space Laces Verhältnisse ist der Remix sogar noch recht reduziert und genau das macht auch den Reiz an diesem Remix aus. Außerdem kam der Remix raus, als die Küchenrenovierung anstand. Da war ein Song, dessen Text fast nur aus Left to Right besteht, beim Streichen sehr unterstützend und motivierend. Den Remix möchte ich auch unbedingt mal im Club erleben. Wenn der kommt, dann gibt's für mich auf dem Dancefloor aber sowas von kein Halten mehr. Gebt ihn euch am besten mal auf voller Lautstärke, dann werdet ihr verstehen, was ich meine. Eindeutig mein musikalisches Highlight aus 2023. Das waren meine Top 10 Songs bzw. Remixe aus dem vergangenen Jahr. Ich hätte auch gerne wieder eine Spotify-Playlist mit all meinen Favoriten erstellt, aber 2 der genannten Songs gibt es leider nicht dort. Ich habe trotzdem eine Playlist erstellt, allerdings die 2 fehlenden Songs durch
2 andere ersetzt. Damit ist die Reihenfolge der Top 10 zwar nicht mehr ganz akkurat, aber so könnt ihr euch die restlichen Lieder immerhin mal in Ruhe anhören. Und die 2 Songs, die ich ergänzt habe, habe ich 2023 auch sehr gerne und häufig gehört. Nur haben sie es an sich eigentlich nicht in die Top 10 von mir geschafft. Durch die Spotify-Playlist aber dann doch. Was waren eure musikalischen Highlights in 2023? Schreibt mir diese gerne unten in die Kommentare. Ich bin schon sehr gespannt, was ihr so für Songs und Remixe nennen werdet. In diesem Sinne, macht's es gut und bis zum nächsten Video. Servus!